Hallo, liebe Freunde. Ich bin gerade eben nach dem Birkenwasserernten im Vollmondlicht in einem Tunnel und habe hier das Wasser in eine Braunglasflasche gefüllt. Und hier hat es eine besondere Akustik und auch etwas noch anderes, sehr Besonderes. Und zwar hat es hier Stalaktiten, die von der Decke herunter kalzinieren, höchstwahrscheinlich Calcium, Magnesium, Carbonate, die sind sehr fest und tropfen. Ja. Und hier an diesem wunderschönen Ort, ah ja, da ist gerade ein Tropfen vorbei geflogen, möchte ich ja Dankeschön sagen. Danke für eure Daumen nach oben und Dankeschön für eure Kommentare. Das macht mir Freude und gibt mir Antrieb und vor allen Dingen Mut, mich noch mehr zu zeigen. Ja, ich habe auch aus Anlass der Birke zu danken, weil sie mir diesen wunderbaren Liter Vollmond-Birkensaft geschenkt hat, der ja unbezahlbar ist. Das ist ja ihr Blut, ihr Süßes mit Xylit. Schmeckt wunderbar. Und ja, das ist nicht zu verachten, so etwas zu machen, denn die Birke wird ja verletzt in einer Weise, da sie aber ein Pionierbaum oder ein Pioniergehölz ist, was sowieso eine sehr kurze Lebensdauer hat, um ja schnell zusammenzubrechen und Humus zu bilden für den neuen Wald, der darauf wachsen sollte, der ja definitiv auch 3, 4, 500 Jahre braucht, bis er den Humus hat, dass eine tausendjährige Eiche entstehen kann. Und ja, man lernt an der Birke die Dankbarkeit, denn dieses kleine Ästchen, was man auch zu Ostern jetzt abschneidet, das beginnt zu tropfen. Und da ist die Flasche dran gehangen und wir trinken somit das tief aus der Erde, aus den Wurzeln gespeicherte Xylit nach oben geschossene Birkenwasser. Und ich habe ein sehr bekanntes Lied aus dem ja, Basso Profundo. Ich stehe übrigens hier in der Gablenze mit meinen Füßen. Ja. Und zwar nennt sich dieses Lied: Im tiefen Keller sitze ich hier bei einem Fass voller Reben. Aber ich habe das umgeschrieben für die Birke und habe das hier im Text: Im tiefen Walde sitze ich hier, und das möchte ich jetzt für euch singen. Ja, dazu drücke ich auch mal den Audiorekorder und los geht's. Flasche voll in den
Tudu.